vom Mond. Wer wiegt die kleinen Sterne in den Schlaf? Wer malt die Farben auf den Regenbogen? Macht alles schön im Wolkenland. Wolkenkinder kommen und gehen dir zur Hand. Wolkenland, Wolkenland. Die Knallblumen. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, spielen Bobo und Kleiner Stern immer noch Fangen. Dabei ist es spät und fast schon dunkel. Du kriegst mich nicht. Doch, doch, doch. Vielleicht sollten wir jetzt aufhören. Es ist schon fast Nacht. Baba Blau und Herr Regenbogen sind schon dabei, die Sterne in den Himmel zu schleudern. Gar nicht spät! Fangen, fangen! Fängst Bobo nicht? Oh doch, das werde ich! Gut, Bobo. Guck mal! Hallo, ihr beiden. Was haltet ihr eigentlich von meinen Knallpflanzen? Knallipflanzen? Ja, ich habe eine besonders neue Sorte. Wenn sie platzen, verteilen sie ihre Samen, sodass neue wachsen können. Laut oder nicht? Knalli, Knalli, Knalli! Nochmal! Nochmal, Knallipflanze, bitte. Na gut, aber nur noch eine. Bobo, mach diese Knalli. Nein, Bobo, diese bitte nicht. Sie ist zu groß. Großes Knalli. Was war das? Der Knall kam von Bobo. Er hat eine meiner neuen Blumen platzen lassen. Jetzt ist es aber knallig, Zeit ins Bett zu gehen. Komm, Bobo. Okidoki. War Kleiner Stern denn nicht bei dir? Es wird langsam Zeit, dass er funkelt. Ja, er ist gleich hier. Kleiner Stern? Kleiner Stern! Wo ist er hin? Ich weiß. Ich spiele auf meiner Flöte Kleiner Sterns Lieblingslied. Das hilft immer und wird ihn zu uns locken. Hä? Aber das ist doch Kleiner Sterns Lieblingslied. Ja, wo warst du denn? Das laute Geräusch hat mir Angst gemacht. Kleiner Stern hat sich versteckt. Ja, es war ein lautes Geräusch. Aber Knallpflanzen machen immer laute Geräusche. Sie können dir nichts tun. Versprochen? Ich verspreche es. Bitte, probier's aus. Versuch es, Kleiner Stern. Bobo! Entschuldigung. Das hat Spaß gemacht. Siehst du, du musst keine Angst haben. Nein. Knalli, Knalli, Knallipflanze! Komm jetzt, Bobo. Zeit für dich, ins Bett zu gehen. Na gut. Und für dich wird es jetzt Zeit, dass du mit den Sternen funkelst. Die Sterne, sie sind weg. Alle weg. Was meinst du damit, Bobo?
haben die Sterne in den Himmel geschleudert. Aber jetzt sind sie alle weg. Seht nur. Oh nein! Einen Nachthimmel ohne Sterne? Oh! Wir müssen sie suchen gehen. Gute Idee, Baba Pink. Dann kommt, Wolkenkinder. Wir werden sie suchen und auch finden. Sucht ihr vielleicht nach den Sternen, meine Lieben? Ja. Hast du sie gesehen? Ich habe sie gesehen, ganz funkelnd und hell. Aber dann war da dieses laute Geräusch und husch, alle waren weg. Frau Mond, war das laute Geräusch wie ein Knall? Jetzt, wo du das so sagst, kleiner Stern. Ja, das war es. Die Knallpflanze muss die Sterne auch erschreckt haben, genau so. Vielleicht verstecken sie sich, so wie du es getan hast, kleiner Stern. Keine Sorge, wir finden sie. Wolkenkinder, ich glaube, ich habe da hinten etwas gesehen. Ich glaube, alle unsere Sterne sind hinter dieser Wolke. Da sind sie ja! Seht! Kommt, Sterne! Es wird Zeit für euch, wieder am Nachthimmel zu funkeln. Sterne? Sterne! Sie wollen nicht kommen. Aber Baba Gelb, spiel doch für sie noch einmal mein Lieblingslied. Eine gute Idee, kleiner Stern. Es gibt nichts, wovor man sich fürchten müsste, Sternchen. Das laute Geräusch war nur eine schöne Blume, die knallig geplatzt ist. So, das ist besser. Dann lasst euch jetzt dahin bringen, wo ihr richtig schön funkeln könnt. Kommt mit! Genau so, Baba Gelb. Wunderbar. Baba Blau, wir brauchen noch mehr hier drüben. Alle Sterne sind wieder am Nachthimmel zurück. Sogar ich. Sogar du, kleiner Stern. Und da die Sterne endlich am Himmel funkelten, konnten die Wolkenkinder zufrieden ins Bett gehen. Gute Nacht, Wolkenkinder. Gute Nacht. Gute Nacht. Wenn ich es mir recht überlege, wird es für mich auch Zeit für ein kleines Nickerchen. Ja. Knolli! Was? Wie? Wo? Ach, Bobo.